Meine lieben Zauberfreunde, ich möchte euch heute unseren schönen neuen quietschenden Salzstreuer präsentieren. Der ist aus Metall, oben die Kappe, und das ganze andere ist aus Glas gefertigt. Man kann nicht hindurchschauen, es wurde entsprechend eingefärbt von innen. Und er quietscht eben, wie der quietschende Salzstreuer es eben machen muss. Er quietscht. Und das wirklich laut und zuverlässig. Ich habe das Quietschgimmick hier verbessert und es ist wesentlich lauter als bei anderen. Man hört das auch, funktioniert wunderbar und man kann es zu allen Gelegenheiten einsetzen. Bei der Kinderzauberei ist das ein Lacher, garantiert. Auch das Kind kann selber damit schütteln, aber man muss es gleich wieder aus der Hand nehmen, sonst hört das gar nicht auf zu schütteln und zu quietschen. Aber auch bei der Erwachsenenzauberei ein wunderbares Hilfsmittel, um einen besonderen Touch der Darbietung hinzuzufügen, und man hat damit immer einen Lacher, ob man ein Tuch verschwinden lassen möchte, eine Münze oder irgendetwas Magisches hiermit präsentieren möchte. Der quietschende Salzstreuer ist immer optimal zu nutzen und verfehlt seine Wirkung nie. Einfach nur schütteln, das war's.